Wissen ist der Hit. Kommt, singt alle mit Blippi! Wow! Hey, ich bin's, Blippi! Schaut, Dinosaurier! Ja! Wow! Guckt euch all diese Dinosaurier an! Ich finde, wir sollten singen! Und tanzen! Zum Dinosaurier-Lied! Und wenn wir wieder da sind, werde ich mit euch einen genauen Blick auf die Dinosaurier werfen und lerne die Namen der Dinosaurier. Das wird so lustig! Vor ganz langer Zeit auf unserem Planet bevor es uns überhaupt gab regierten ganz andere Wesen die Welt und das ist ein Lied für sie! Saurier! Saurier! Oh, ich lieb Dinosaur! Saurier! Saurier! Uralte Dinosaurier! Roar! Uralte Dinosaurier! Roar! Und oben war ein klitzekleiner Kopf dran! Der Pterodactylus flog hoch hinaus mit seinen Flügen allen voraus! Und wenn sie auf dem Boden standen, waren sie so groß wie ner Giraffe! Saurier! Roar! Saurier! Roar! Oh, ich lieb Dinosaur! Roar! Roar! Der Raptor war schnell und klug und er jagte im Rudelgut Der Elasmosaurus lebte unter dem Meer Er liebte das Wasser sehr. Der Ankylosaurus-Schwanz sah aus wie ein Hammer. Sein Körper war gebaut wie ein Panzer. Der Spinosaurus sah aus wie ein Krokodil. Sein Rücken war geformt wie ein Siegel. Und der Tyrannosaurus Rex war der König der Dinosaur. Sauria regierte das Land auf zwei Beinen und konnte echt laut brüllen. Er war groß und wild und er fraß nur Fleisch. Seine Zähne waren groß und scharf. Doch seine kleinen Arme hängen immer einfach so an meinem Körper dran. Sauria, Sauria, oh ich lieb Dinosaur. Sauria, Sauria, du alte Dinosaurier. Das Dinosaurier-Lied war echt toll. Und guckt mal die Spielzeug-Dinos. Das sind meine Spielzeug-Dinos. Und ich mag sie echt gern. Ich mag sie so gern, weil diese Spielzeug-Packung geliefert wird mit einem Brachiosauchus. Wie im Lied. Ja, er hat einen richtig langen Hals. Wow, wie eine Giraffe. Nur noch größer. Wow. Und dann ein Triceratops. Wow. Guckt mal hier. Er hat drei Hörner auf dem Kopf. Eins, zwei, drei. Und dann ein Stegosaurus. Ja. Guckt euch die Platten auf seinem Rücken an. Wow. Stegosaurus. Wow. Ich mag den Stegosaurus. Er klang so. Jopp. Das ist ein Stegosaurus. Brachiosaurus. Stegosaurus. Triceratops. Ha. Und noch zwei. Ja. Der Kleine hier. In echt ist er nicht so klein. Das ist der Velociraptor. Ja, Velociraptor. Der war auch im Dinosaurierlied. Und der König und die Königin aller Dinosaurier. Der Tyrannosaurus Rex. Genau. Auch bekannt als T-Rex. Ha. So. Ein cooler Dinosaurier. All diese Dinosaurier sind echt cool. Und waren in dem Blippi Dinosaurierlied. Wenn dein Kind Dinosaurier liebt und diese Spielzeugdinos möchte. Genau diese. Das sind die besten, die ich je gefunden habe, weil sie richtig groß sind. Der Link ist in der Beschreibung. Den könnt ihr angucken. Es hilft mir, wenn ihr draufklickt, weil ich Werbepartner bin. Na. Bis später dann. T-Rex. Alles klar. Tschüss. Blippi. Los kommt alle her. Lernen ist nicht schwer. Blippi. Blippi. Wissen ist der Hit. Kommt, singt alle mit. Blippi.